Grüß zurück zu einer kleinen Aufnahme von Anno. Wir werden dort ein bisschen weitermachen. Wir haben das letzte Mal ja ein neues Zeitalter angedingsbumst und wir haben ja genug zu tun, wie du siehst. Diese Häuser hier warten noch auf den Aufstieg. Dann können wir eine Handelskammer aufbauen et cetera. Lehmgruben können wir mittlerweile, wie sagt man so schön, in Besitz nehmen und so weiter und so fort. Hier, das läuft ja alles schon. Wenn du rechts oben schaust, Lehm 10, 20 Stahl und 75 Holz. Wir sind gut versorgt eigentlich. Ja, genau. Und ich warte noch ein bisschen ab auf Kommentare, wie ich das hier bergen kann. Das ist mir momentan ein klein wenig ein Rätsel. Wie du siehst, links oben unsere Stadt oder unser Dorf, keine Ahnung, wirft ja schon mittlerweile ein klein wenig Kohle ab. Mei, das hat jetzt so ausgeschaut wie ein kleiner Bug. Na gut. Wir werden jetzt mal schauen. Kurzen Augenblick. Arbeiter. Ah, das können wir auch alles machen. Würstchen. Oh. Handelskammer. Brot. Öffentliches Gebäude, Kirche. Was ist das? Segel. Oh. Ach du heilige Scheiße. Jetzt einmal eine ganz blöde Frage an die, die Anno schon länger spielen wie ich. Wie tiefgreifend wird denn das noch? Was? Ihnen mangelt es an Fruchtbarkeit? Über dieses Menü können Sie ganz leicht Handelsrouten einrichten. Wow. Okay, mit denen müssen wir uns wirklich noch befassen. Das ist jetzt innerhalb von knapp drei oder vier Tagen die insgesamt vierte Episode, die ich jetzt aufnehme. Genau. Wir werden es aber trotzdem einmal. Hier weiter ausbauen. So. Jetzt müssen wir wieder ein bisschen warten, bis wir wieder ein bisschen an Geld kommen, so würd ich sagen. Kupfervorkommen. Warte mal. Zement. Mine bauen, okay. Das kann ich auch schon machen. Willi Wibbelsock hat Anteile von irgendwen zurückgekauft. Okay, auch gut zu wissen. Ich schau nur grad, wie groß ist denn die Insel? Was hat's denn da? Volles Lager. Ergo könnten wir da noch weiter ausbauen. Die Hosenscheißer. Ha? Neue Gebäude wurden freigeschaltet, schön. Boah. Also aus der Stadt wird ja noch was. Wahnsinn, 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 muss ich sagen. Gut, was ist denn da überhaupt? Kann man das schon wegnehmen? Ja. Nicht genug Arbeitskraft. Okay. Wahnsinn, des Spiel. Wahnsinn, mit denne hätt ich nämlich net gerechnet. Gut. Jetzt schau ich nur grad. Wo würde sich... Weißt was, wir werden die Gebäude für die Bauern da weiter ausbauen. Schau her. Oh, wer stinkt denn hier wie alter Käse? So, so. Okay. Dann des is noch zu wenig. Da müssen wir noch e bissel warten. Nimm des bitte, danke. Mama, dürfen wir auf dem Acker spielen? Oh. Und da nochmal um. Normalerweise müsste sich ja die Sache mit der Arbeitskraft ja schon erledigt haben, oder? Ja, in Kürze müssen wir da eh wieder weitermachen. Wie kennt ma das weitermachen? Weil da gibt's so viel zu tun und so viel zum Entdecken bei dem Spiel. Das war mir eigentlich nie so bewusst, gell? Ach so, Ingenieure brauch ich da. Okay, dann geht das so noch gar net. Du hast das Potenzial und ich weiß es zu nutzen. Ja, danke, Oma. Ehrlich. Da brauch ich auch Ingenieure. Du hast es, ich weiß es zu nutzen. Bitte die Lieferaufgabe. Ja, jetzt noch net. Es sind halbe Sachen, die stets Ärger machen. Na, ich bin mittlerweile draufgekommen, die ganzen kleinen Kleinigkeiten. Volles Lager. Das war Lehm, gell? Warte mal. Ach so, das ist eine Lehmgrube. Okay, keine Rohstoffvorkommen verfügbar. Auch schön, was könnten wir mit Lehm machen? Seife. Kleiner Hafen. Herrst, Spiel, überforder mich jetzt bitte net. Hä, Kruzifix? 508 Holz. Minus 25. Okay. Okay. Was ist da hinten los? Kleines Lager. Ah, volles Lager. Weißt was, wir könnten ja rein theoretisch mit puncto Holz. Was ist da? Kaimauer verschönert die Umgebung. Schiffswerftpatent erforderlich. Depot. Oh, das könnten wir ja eigentlich. Ruht euch noch ein wenig aus. Es wird eine lange Reise. 2500, Baukosten 10, Lager 50 Tonnen mehr, geil. Ja, aber wo bauen wir das Depot hin? Drehen kenne mer's ja, oder? Warte mal, jetzt muss ich da mal schauen. Wenn ich das da hersetz, verbindet sich das da miteinander? Warte mal. Ja, schaut nicht so schlecht aus, gell? Oder soll ma das Depot ein bissel im Abseits bauen? Prinzipatorisch war's scheißegal, weil wir könnten ja neben dem Depot einen kleinen Hafen hinbauen später. Sachen gibt's da, also das is mir momentan nimmer wurscht, ehrlich. Was is das? Kanonenturm. Richtet Schaden an bei einer guten Rundumverteidigung. Geschützstellung. Ach du Scheiße. Das kommt auch noch dazu. Achten Sie auf Verarbeitungszeiten, werden als Kurzinfo eingeblendet, wenn Sie ein Produktionsgebäude im Baumenü auswählen. Eine Lehmgrube kann zwei Ziegeleien gleichzeitig versorgen. Eröffnen Sie eine zweite Fabrik, um die Produktion zu optimieren. Ja, dann. Wenn du das so sagst, mein Schatz, dann wird das schon so sein. Aber warte mal kurz, das ist da herum. Ja. Ja, Mädel. Ja, was willst du? Ich kann nicht mehr. Ja, ich hab es schon gemacht, du Trampe, Schiecher. Boah. Sieht beschäftigt aus. Das wollt ich eigentlich drehen. So. Damit das ein bissel ein Gesicht hat. So, fehlende Waren. Mir fehlen die Rohstoffe. Wir drehen hier nur noch Däumchen. Ach so, da hab ich ja schon. Da hab ich ja schon eine. Dann machen wir das anders. Flugblätter, Streiks und Meinungsfreiheit. Wenn Ja, komm. Dann lassen wir das so. Dabei einmal. Dann bau ich da noch eine her. Ist sinnvoller, glaub ich. Ziegelsteine. Unsere Bevölkerung ist in Aufruhr. Nur die Polizei kann im Falle eines Aufstandes für Ordnung sorgen. Ah, ich glaub, jetzt haben wir Polizei auch schon dazu gekriegt, hä? Ja, eins nach dem anderen, das Spiel hat. Ich weiß nicht, warum diese Spiele alle immer einen Stress haben, ehrlich. Schau. Ich will es aber trotzdem nachdrehen. Na. Na. Ich vertu mich da grad, aber warum? Da mir das weg. Dann gehn mir da her. Da letztlich ich gleich gar nix mehr. Wo? Ah, Bauern. So viel Menüs und Untermenüs, das is ja wow. Kruzifix. Schau, Kruzifix. Jetzt dreh ich aber dann gleich durch. So. Aber jetzt da. Nö, das war falsch. Da is a Lagerhaus, dort is a Lagerhaus, da is a Lagerhaus. Aber ich brauch so a Ziegeldingens, Bumsdings, ne? Arbeiter. Oh, wer stinkt denn hier wie alter Käse? Das könne mer aber so herdrehen irgendwie. Nein, ich weiß nicht, das gefällt mir da nicht. Diese ganzen Einblendungen. Lagerhäuser können auch ausgebaut werden, eine größere Anzahl. Ja! Spiel, bitte! Polizei, dort da, dort da, ausbauen, Alter, das Spiel is ja wirklich. Was zeigt mer das jetzt da? Volles Lager. Ach so, jetzt versteh ich's. Okay, eins noch. Ja, diese Einblendung macht's nicht besser, Spiel. Hallo. Kruzifix noch einmal. Das mag ich nicht, wenn Spiele an Stress haben. So, ich hoff, jetzt wird's besser. Kruzifix noch einmal. Ausbauwerkzeug. Boah. Warte mal. Ach so. Das wird extra angezeigt. Okay, jetzt versteh ich's so halbwegs einmal. Wie viel Holz haben wir denn? 55. Ich hätt gesagt, wir machen einmal da bei die Häuser weiter. Weil die Lager sind eh voll eigentlich. Mama mia. Bauernhaus. Na! Nicht bauen, ausbauen. Ausbauwerkzeug. Was heißt die Musik? Die Musik heißt aber auch nix Gutes. Normal ist es ja die Musik von der Feuerwehr. Ja, sag einmal. Was hat's da jetzt? Ah, da! Alles ist verbrannt. Wo ist die Feuerwehr? Wie viel Feuer, da müssen wir echt nachbessern in der Zukunft. Ja, da müssen wir in der Zukunft wirklich nachbessern. Entschuldigung. Ja. Ach du Scheiße. Da müssen wir uns auch was einfallen lassen. Rückt aus, um Brände im Gebiet der Feuerwache zu löschen. Wartet auf Mobilisierung. Auf was du da alles schauen musst in dem Spiel, das ist ja das Faszinierende. Aber schau, unsere Kassen füllen sich schon langsam. Das find ich toll. Das einzig Positive, was wir momentan geschafft haben. Einzig Positive. Ich bin froh, dass ich schon mal so weit gekommen bin, wie ich jetzt bin. Ja, ich hätt das Spiel vielleicht mal viel früher anfangen sollen. Das war vielleicht, ja. Okay. Da müssen wir uns in der Zukunft wirklich was einfallen lassen, wie wir das alles ein bissel besser machen. Wir können ja im Endeffekt, können wir noch immer irgendwas anbauen und anders hinversetzen, weißt? Zinkvorkommen, da brauchen wir noch Ingenieure dafür. So. Ich bau da mal aus. 51. Ja, ein bissel was können wir noch ausbauen. 45 % und da haben wir 30 % Feuerwehr in Aktion, okay. Was, jetzt können wir Waffen auch schon bauen? Na, halt die Goschen. Was ist da? Nicht genug Arbeitskraft. Okay. Mit denen hab ich fast gerechnet. Also warten wir mal da. BZW, wir werden jetzt da, bevor wir die Aufnahme da jetzt für heute wieder beenden, noch schnell die Häuser aufbauen. Ausbauen, so. Ja, so. Ja. Ja. Okay. Jetzt haben wir das. Wir müssen die Polizei ausbauen. Es gibt so viel zu tun. Passt, da können wir. Was brennt schon wieder? Ich sieh halt aber nix, ob's noch irgendwo brennt. Weil die Musik geht noch immer. Naja gut, ich mein, ich bin so ein Trottel und schau an den wichtigen Dingen auch vorbei. Kannst von mir haben. Kenn mir. Perfekt. Perfekt, perfekt. Genau so. Genau so funktioniert das. Jetzt bin ich wieder glücklich. Zacki. Zacki Bracki. Ja, perfekt, perfekt. Schau das an, erst. Was wir aber jetzt da zum Abschluss dieser Aufnahme jetzt noch machen werden, wir werden Na, der andere Stick. Da. Boah, das ist umfangreich. Halt die Goschen. Wir werden die Polizei da einadran irgendwie. So. Oder daher, war noch geschickter. Ah, da brauch ich noch ein bissel an Lehm, okay. Aber egal, wir haben uns da mal eine Blaupause gemacht. So. Was haben wir da? Nicht genügend Arbeitskraft, genau. Hauernbaus. Bam, Ja, ich weiß, dass da mit dem Holz und hin und her und dem Radius, aber wir kennen ja mit der Holzproduktion, kennen wir da aa noch umgehn, was eigentlich mein Grundgedanke war. Na, da kennen wir mit dem Holz weitermachen. Wenn dir das so gefällt. Bitte ab in die Kommentare damit. So. Und ich probier eh so gut, so pragmatisch wie möglich an dieses Spiel zu gehen. Weil es ist ja doch sehr, wie sagt man, reizüberflutend, weil wenn du das erste Mal spielst, denkst du, Alter, was bombardiert mich denn da jetzt? Es mangelt an Arbeitskraft. Na, wirklich? Das hätt ich mir jetzt net gedacht, Alter. Also ein Scheißer da is. Natürlich müssen wir da wieder schauen, dass wir... Na, anders. Ja, dann geh doch ins Puppentheater. Was? Ja, ich bin schon dabei, Spiel. Mama, dürfen wir auf dem Acker spielen? Ja. Lieber auf dem Acker. Naja. Schau. Gut, jetzt müssen wir aber dann wieder hergehen und weitere Dings bauen. Weitere Feuerwehren. Das werden wir mit Holzproduktion noch vollstopfen. Ergo, Montero, Bergo brauchen wir. Warte mal kurz, wo war denn das? Mädchen, Handelskammer, das brauchen wir auch noch. Legen Sie Viertel fest und ändern Sie die Regeln mit Verwaltungsgebäuden, Handelskammer, Hafenmeisterei, Rathaus. Statten Sie diese mit mächtigen Items und Spezialisten aus, um Ihre Wirtschaft und Bevölkerung zu beeinflussen. Na toll, jetzt geh ich in die Politik auch noch. Brauch aber Feuerwehr. So. Bauern. Na. Ja. Ja. Polizeiwache. Die kommt da nebenzu, wa? So. X ist drehen. Platzieren. Boah. Was, schon wieder? Das gibt's ja net, bitte, wie schnell geht denn das? Wart mal, was ist denn da hinten los? Zu viele Transporter, okay. Ja, schön, seid froh, dass mir das zu viel ist. Eieiei. Geht sich das aus, dass ich da auffa aa noch a reibaue an Häusern? Wart einmal. Ja. 2 mal 6 ist 18, das wird sich ausgehen. So. 36 Minuten dauert die Aufnahme jetzt schon. Da siehst eigentlich, wenn du da mal hinhockst für 10 Minuten, wenn du denkst, du spielst jetzt mal 10 Minuten, bist a Stund dabei. Wahnsinn, das Spiel. Gut. Ah, okay, da muss ich noch warten. Sag einmal, wie schnell geht denn das, dass die Arbeitskraft dort flöten geht? Was haben wir da? Im Bau, okay. Das Regierungsviertel, also alles, was mit Handelskammer und den Scheiß zu tun hat, das werden wir da einpflanzen. Aber alles erst in der nächsten Aufnahme. Ich hoff, du hast heut ein bissel Gaudi gehabt bei den Scheiß und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Tipps, Tricks in die Kommentare, eh wie immer, Plot, nein, nicht Plot, Thomas und Silvan. Wenn euch das gefällt,